Wollen mer das jetzt schon machen? Aha. Übertragungsverbindung aktivieren. Nachricht hochgeladen. Initiiere Übertragung. Achtung Konsumenten! Neues Geschäft gegründet. Bitte Crates Schatzsuche und Co. aufsuchen. Oh je. Ich ahne Böses. Kehre zu deinem Camp zurück. Jetzt bin ich gespannt. Ich hoff halt nur, dass das net so repetitive Aufgaben werden wie in Fallout 4. Das is dann zum, bläh, zum Kotzen. Dir sag ich's. Da will ich ganz offen und ehrlich mit dir sein. Was? Warte bis was? Warte ab, wenn das Schild anlockt. Aha. Crane! Bist du hier? Wow, du bist nicht Crane. Was zum Teufel ist hier los? Du kennst Crane? Hat er dir was von einem Schatz erzählt, den er gefunden hat? Crane hat den Schatz gefunden? Krass. Wo ist er? Da weiß ich auch nicht mehr als du. Angeblich wurde er zuletzt in dieser Bar unterhalb von Vault 76 gesehen. Nennt sich Wayward. Im Wayward, hä? Sollte ich vielleicht mal vorbeischauen? Danke für den Tipp, Nicht-Crane. Viel Glück dir. Siehst du irgendwen? Ich sieh keinen. Ah, da, schau. Crane! Komm raus! Komm raus, wo immer du bist! Ja, schauen wir mal. Freie Radikale. Bist du Crane? Ha! Hast dich ziemlich gut eingerichtet. Du sollst Informationen haben, an denen unser Boss interessiert ist. Sag mir, wo der Schatz ist, dann lässt er dich in Ruhe. Versprochen. Nein, du wirst mir erzählen, wo dein Versteck ist, sonst dreh ich dich auf links. Du tust was? Ach, meinetwegen. Gut, gut. Wir haben das alte Sägewerk von West Virginia im Nordwesten übernommen. Los. Verschwinden wir von hier. Cool. Ja, das is lässig. Hat sich das Spiel doch ein bissel ins Positive gedreht, das wär nämlich voll geil. Na, schauen wir mal. Hupft das jetzt net normal ummi, dass wir leveln können, irgendwie? Falsch. Vorher werden wir ein paar Gegenstände verwerten. Dir sag ich's. Schrott. Ich mein, allzu viel haben wir eh net. Aber ich mach das lieber gleich. Wart einmal, können wir irgendwas herstellen? Nein. Wie ist das jetzt? Ah, okay. Und an Hunger kriegt sie auch schon. Okay. Ja, da werden wir schauen, dass wir uns irgendwas zum Essen besorgen. Erstatte Dutch Bericht, Bericht. Gut, dann werden wir ihr Bericht erstatten. Oh, ist da ein Nachbar? Aha. Aha. Naja, warum nicht? Danke, Mister Farmhand. Der Meister der Farmenhände. Sehr schön. Wow. Oh, guck mal da. Sollte das jetzt etwa anfangen, Spaß machen? Naja, wünschen würde mer's. Ach so, das ist mein Klebeband. Ich hab jetzt nur geschaut, vielleicht ist da irgendwas respawned. Du kennst ja die Mechaniken eh. Absolut. Warte mal ganz kurz. Ich muss schnell ins Menü gehen. Ich hab nämlich was übersehen. Einstellungen. Audio. Stimmen. Sind ja voll laut. Naja. ma da noch irgendwas mitnehmen? Da liegt noch Klebeband. Hundenapf. Nö, ich glaub kaum, dass ma en Dogmeat finden werden. Sag mir, Duchess, du geile Sau. Du siehst nicht allzu mitgenommen aus. Hast du herausgefunden, wo sich diese Störenfriede verstecken? Das habe ich. Fantastisch. Da ist also ihr Boss. Jetzt musst du nur noch... Warte, Sägewerk von West Virginia? Das kann nicht sein. Du hast dich verhört. Und warum genau spielt das eine Rolle? Ich war vor einiger Zeit in der Gegend. In dieser Sägemühle wimmelte es nur so von diesen großen grünen Bastarden. Mutanten. Du kennst diese Monster, Duchess. Wenn diese Gang in der Lage war, sie zu vertreiben, dann könnten die Typen zäher sein als erwartet. Hast du eine Idee, wie wir vorgehen sollten? Ich würde nicht aus allen Rohren feuernd da reingehen, es sei denn, es sind große Rohre. Du könntest dich auf dein Glück verlassen. Vielleicht reden sie mit dir. Aber ich bin dort dieser Familie begegnet. Die hatte es vermutlich auch schon mit denen zu tun. Bin außerdem noch auf einen schrulligen Wiederverwerter gestoßen, der behauptete, sich mit der Mühle auszukennen. Könnte sich lohnen, mit den einen oder anderen zu reden. Sie sind bei der Anchor Farm, falls diese Typen sie nicht vertrieben haben. Aber falls sie noch dort sind, haben sie sich vermutlich mit ihnen arrangiert. Könnte nicht schaden, es herauszufinden. Er lebt bei den Rummelplatzbuden in Tyler County. Er beharrte darauf zu wissen, wie man die Mutanten aus der Mühle vertreibt. Aber wie das geht, wollte er nicht verraten. Wahrscheinlich verrät er es eher jemandem, dessen Gesicht ihn nicht abschreckt. Ich glaube, ich habe alles, was ich brauche. Gut. Denn mehr weiß ich nicht. Falls du noch nicht dort warst, die schnellste Route wäre zurück nach Vault 76 und von dort aus Richtung Norden. Und pass auf dich auf. Du tust uns einen großen Gefallen. Mei, die geile Fallout-4-Mucke. Aber es is halt das Problem. Es is das Problem, dieser ewige Kampf mit den Urheberrechten. Es is so traurig. Da jubeln se alle, wie toll doch die Digitalisierung is, und dann scheißen se sich in der Hinsicht wieder an. Es is eher zum Speiben und Davonlaufen. Dir sag ich's. Ja, genau so. Ja, ich hätt gesagt, wir beenden die Ausgabe da. Das waren jetzt da 42 Minuten. Ich werd das in zwei Teile schneiden, also circa 21 Minuten, einen Part jeweils. Und warte mal ganz kurz. Wir werden das jetzt einmal abdrehen, genau. Wir werden aber trotzdem ein bissel noch das Ödland da erkunden. Alles weiß ich nimmer. Tut mir echt leid. Ja, das kannst du eh net alles merken. Net bei der Menge, die an Spielen ich gerade spiele und Projekte, die ich grad im Kopf hab, die ich mir so zusammenbastel für die spätere Zukunft da auf YouTube. Egal, was kommen mag, egal, was kommen wird, ja, wir suchen da in diesem Bus. Oh, kurzweilige Sicherheit. 10 Millimeter. Hundefutter, immer gut. Und da liegt auch was, schau. Schmutziges Wasser, können wir immer brauchen. Ja, weißt was? Denn, also wir können, ich vergiss immer, dass du da net speichern kannst. Weißt was? Diesen langsam Abspritz-Joe oder langsam Sperma-Joe, den werden wir jetzt noch zerlegen. Schauen, was da gibt. Und dann werren mer das da für heit beenden. Gell? So, gehn mer so. Ja, jetzt, Kruzifix, jetzt sag aber, das is da. Danke, Spiel. Du bist ja fast schon gnädigst. Oh. Nun ist es also endlich passiert. Die Regierung und die Nachrichten haben nicht gelogen. Ein großer Krieg, Bomben, Raketen und all das Zeug und ein Haufen panischer Leute, die versucht haben, sich in Vault 76 zu flüchten. Eine Weile war da draußen ganz schön was los. Ich wurde von allen getrennt, meinen Freunden, meiner Familie. Aber das wird schon. Ich finde sie schon wieder, irgendwann. Außerdem können Christian und die anderen auf sich aufpassen. In der Zwischenzeit werde ich ein wenig Erkundungstour gehen. West Virginia mag es vielleicht etwas wilder sein als zuvor, aber aufhalten wird mich das nicht. Justin Cole. Ja, da hat es sich jemand aber ganz schön gemütlich gemacht, gell? Wart einmal, da könne mer ja Gegenstände verwerten, das könne mer ja gleich machen. Ja. Ja, cool. Und wir sind schon wieder gut im Trend. Hä? Ja. Gut gesättigt, gut genährt. Treibstofftank. Da könne mer gleich was in die Luft jagen. Okay. Warum auch nicht? Dieses bisschen Rad-Up, das soll uns net... Oh, das soll uns net daran hindern. Oh. Benzinkanister, Kaffeetasse. Oh, da hat sich's aber wer gemütlich gemacht, ha? Geil. Na ja, gut. Was würdest du tun, wenn du einsam wärst? Das ist hier die Frage. Was haben wir da noch? Okay, ich hätt gesagt, wir beenden den ganzen Schmafu da und ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn's dir vielleicht zusagt. Es is net jedermanns Spiel, es is sehr skandalös mittlerweile schon. Ich tu mir echt schwer. Ich bin ein Fallout-Fan, wirklich. Ich liebe die Fallout-Reihe mit ihrem zynischen Humor, mit allem drum und dran. Oh Gott. Alter, was haben die für Waffen? Rückzug. Weil die Bastarde sind in dem Spiel nämlich wirklich widerstandsfähig. Au! Ja! Ich bin eh schon hin. Ja. Die sind so widerstandsfähig, diese Bastarde. Ja, um Hilfe rufen. Wurscht. Na wirklich, also was diese Supermutanten sind in dem Spiel so widerstandsfähig, das ist unglaublich. Aber wir haben scheiß Waffen aa, gell. Und vor allem, ich weiß ja bei dem Charakter nicht einmal, wie wir gelevelt haben. Egal, ich hol uns jetzt unsere Sachen. Und dann verschwinden wir von da. Die Bastarde. Scheiß Supermutanten. Aber ich bin eigentlich auch ungeschickt, ich hätt ja schon längst leveln können. Und a RadAway werden wir uns jetzt demnächst auch einmal gönnen. Ich mein, gut, a Rad-Up hab ich sowieso, gell, also da brauchen wir gar nicht reden. Was ist da, das Spiel nicht spielen, also von dem her, wurscht. Warte mal, wo ist die Karten? Ja, da machen wir schnell Schnellreise und dann sind wir mal in Sicherheit. Dann werden wir das da für heute beenden. So, da. Ah, da haben wir ein kleines Haus, das könnten wir auch noch erkunden. Na. So, Stufenaufstieg. Charisma. Na. Agilität. Prügler. Was ist das? Schläge mit Schusswaffen. 10 %, das ist nicht viel. Was haben wir da? Konzentriertes Feuer. Alle Pistolen haben bei Verwendung des Visiers 10 % mehr Reichweite und mehr Präzision. Was ist da? Du erhältst sechs Schadens- und Energieresistenz Max für. Nein, das ist für mich nicht wichtig. Hunger und In meinem Team erhältst du 5 %. Na, wenn du allein unterwegs bist, erleidest du 10 % weniger Schaden. Das hört sich gut an. Warte mal. Was ist da? Ich muss mir das alles einmal durchlesen. Ich hab ja keine Ahnung. Außer, dass da schon wieder irgendwo geschossen wird. So lang wollt ich gar net spielen. Was is da? Oh. Cool. Staatlicher Hilfsabwurf. Ja, danke, du Arsch. Ja, da war wer schneller wie ich. Egal. Na gut. Dann gehn mer zurück. Und dann wern mer's jetzt auch wirklich beenden für heute. Ich mag nicht mehr. Ich muss echt einmal durchlesen, was ich da alles hab an Perks und Skills und, ja, Skills hab ich eh net, das is eh wurscht. Und dann wern mer das schon irgendwie gebacken kriegen. Passt. Dann kann ich nur mehr sagen, bis zum nächsten Mal, wenn's du ein bissel an Spaß gehabt hast dabei bei dem Scheißdreck da. Und bis zum nächsten Mal. Baba.